Na, seid ihr auch wieder da? Das freut mich natürlich. Wir spielen hier zackig weiter GTA 4 The Ballad of Gay Tony. Und ich steige mal in meinen kleinen Zweitwagen ein. Gucke aber vorher mal nach, was wir jetzt eigentlich machen. Missionstechnisch haben wir nicht so viel. Wir hätten hier noch Mori, der hat ja gesagt, der hat nur noch einen Auftrag für uns. Dann sind wir die Schulden los. Also werde ich natürlich den Auftrag jetzt mal machen. Boah, wie weit die fliegt. Respekt. Gute Laterne, gute Laterne. Los geht's. Ich fliege natürlich wieder in meiner Lieblingsansicht. Ach ja. So ist es doch schön. Ich bin gespannt, was der jetzt noch für uns zu tun hat. Ich hoffe, es bleibt auch wirklich nur bei einem Auftrag. Der hat ja gesagt, noch ein Auftrag, dann sind wir ihm los, wenn wir gewinnen. Und wir haben sowas von gewonnen. Habe ich eigentlich einen Fallschirm? Ich hoffe es mal. Weil nicht, dass ich hier gleich rausspringe und tot bin. Ich glaube, ich mach's lieber über dem Wasser. Und tschüss. Hey, sag tschüss. Das dachte ich mir. Das dachte ich mir. Flieg weiter. Flieg weiter. Weiter, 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 weiter. Oh, das war knapp. Das war knapp. Okay, ich dachte, wir kriegen vielleicht automatisch einen Fallschirm, wenn wir in so einem Ding hocken. Aber dem war nicht so. Dafür hocken wir jetzt hier und haben keine Ahnung, wie wir rauskommen sollen. Mann, war das knapp. Es gibt Dinge, die sollte man nicht tun. Dazu gehört einfach aus dem Helikopter springen, ohne zu wissen, ob man einen funktionierenden Fallschirm dabei hat. Ach, guck da, was haben wir hier? Eine Straße ins Wasser. Habt ihr mal ein Fahrzeug? Und damit meine ich keinen Drogenkoffer mit Rollen dran. Der war flach, ich weiß. Tut mir leid. Du kannst weiterfahren, ich will das Auto hinter dir. Ich hab gesagt, du kannst weiterfahren, ey. Aber was dich angeht, aussteigen, ganz schnell. Der will hier rein. Okay, hat doch gut geklappt. So, da müssen wir jetzt nur noch heil bei Mori ankommen und dann ist alles geritzt. Hier ist eine Abkürzung laut Karte. Oh, tolle Abkürzung. Wunderbar. Ah, oh. So. Was willst du? Nummer 3. 32. 33. 30. Oh, come on. Come on. Oh, I'm sorry. Oh, fuck you, Mori. Fuck me? Fuck me? You can't fuck me, baby B. Name one thing you have ever been able to fuck me at. One thing. Huh? I lift more weights. I fly better choppers. I have better cars. So ein Angeber. I screw better women. Hell, I screw women. My bling ain't CZ and my paper ain't a photocopy. What's up, Lou? So again, one. Hey, Mori. I gotta side with your brother on this one, man. I mean, you're fucking annoying. I mean, I work in nightclubs. I hang out with gangsters. I meet assholes 24 hours a day. But you? You take the cake, man. Oh, jeez, I'm sorry. Sorry that I'm trying to toughen up my little bro here. My little bro, who I love more than life itself. And you, he's clear. You can interfere with that. Yeah, I think maybe you're taking the tough love thing a little too far, man. I mean, I got sent to juvie when I was 17 years old. Shooting a teacher who felt up my sister. They tried the tough love thing with me. It didn't fucking work too well. So maybe try a different fucking approach. Das war deutlich. Jetzt weiß ich, warum ich im Knast war. I think you might be right. Come on, baby B. Let's hug it out. Yeah? Let's hug it out. Okay. I love you. I love you. I do. I love you. It's just the truth is I'm jealous. I am. I'm jealous. Jealous that you are dating such a wonderful guy as Lou here. It's Luis. Whatever. I'm only kidding. Du bist so ein Schwein. Jesus, you guys are. Sag mir lieber, was wir tun sollen, gut ist. Come on, let's go have some fun, huh? You too, B. Come on, stop sulking. Jesus, you're pathetic. I love you, but you are such a pussy. Come on. Mann, Brucey, du tust mir leid. Aber wenigstens ist er jetzt glücklich. Was unternehmen wir denn Feines? Middle Park, können wir machen.
think for yourselves. Miau. Oh oh. Ah, oh. Halt die Klappe, ich versuche zu fahren. Ah. Hilfe. Ab und zu mal bremsen wäre vielleicht ganz hilfreich. Ich weiß nicht, wie ihr das seht, aber Bremsen an einem Auto hat mich bisher noch nicht so sehr interessiert, ne? So, jetzt fahren wir hier schön über die Brücke. Oh, bei Nacht sieht das ja toll aus hier, du. Oh. Oh, oh. Bisschen auf die Straße achten. Was tust du denn da? Das hätte ich von dem Taxi erwartet, aber nicht von dir, weil mit Taxen bin ich im Krieg. Hey, ich hab's erst mal Taxen gesagt. Ich habe immer das Problem, ich schreibe zwar Taxen, aber wenn ich rede, sage ich Taxis. Keine Ahnung warum. Da sind noch mehr von diesen Biestern. Verschwindet! Taxi, Taxi, Taxi! Da muss wohl einer in die Werkstatt fahren. Oh Gott, gleich noch mehr. Ah. Mori, ich hab deinen Wagen kaputt gemacht. Bist du mir jetzt böse? Es tut mir leid. Ich wollte nicht. Und die anderen waren schuld. Ich bin gefahren wie der erste Fahrlehrer der Welt. Und so. Tut mir das nicht an. Straft mich nicht mit Hass. Ich kann das nicht ertragen. Und erneut. Das versuchen wir doch gleich nochmal und diesmal besser. Brucey hat mir ins Lenkrad gegriffen. Ich konnte nichts dafür. Außerdem war die Bremse blockiert. Und die Handbremse ist in diesem Auto nicht eingebaut. So. Da soll noch mal einer sagen, ich wäre schuld. Das stimmt alles gar nicht. Ich bin hier der beste Fahrer. Die Autos sind das Problem. Ah. Ist klar. Du Schwein, ich will hier rein, verschwinde. Bisher ist das Auto ganz. Also diesmal klappt's gut. Vorsichtig. Ich bin bereit zu bremsen für den Fall des Falles. Bleibt alle, wo ihr seid. Besonders du, Polizist. Bitte. Ich bin irgendwem rein... Oh, ist das ein schöner Durchzug hier. Oh, da muss Luft ran. Hey, da ist meine Tür. Warte auf mich. Vorsichtig. So. Was? Warum wollen die mir jetzt schon wieder an den Latz? Ich habe gar nichts getan. Alle Welt hasst mich immer. Und das, wo ich jetzt schon am Ziel bin. Da muss ich die Cops tatsächlich nochmal loswerden, du. Nee, nee, nee. Ich habe das Gefühl, ich hätte heute Morgen nicht aufstehen sollen. Ich bin heute ein bisschen grob, was das Spielen angeht. Und wow. Geparkt. So packt man, wenn man Peter heißt. So, sag mir, wo wir hin sollen. Okay, hey, da sind schöne Autos. Klauen wir die? Kann das sein? Hey, buddy, thanks for the tip off. Here you go. Thanks, bro. Hey, don't go spend that all in one place, chump. All right, people. Money talks and idiots walk. Okay, was soll ich tun? Give me a car, will you? Push the button. Ach, den Knopf soll ich drücken, ja?
enjoy that shit, man. Ich krieg den obersten. Ist der rot? Der ist weiß. Aber weiß ist auch schön. Ich will aber rot haben. Miau. So. Oh, der sieht echt schick aus. Wenigstens ist rot dran. So. Alles klar. Warum hupen die jetzt wie die Bekloppten, damit keiner mitkriegt, dass wir hier in gestohlenen Autos hocken oder was? Ich glaube, das ist schon zu spät. Ach, shit. Ich will das alles gar nicht. Oh. Ah. Oh Gott. Auf mich haben sie noch nicht geschossen. Ich bin doch da. Brucey, drück drauf. Ah, was ist das denn? Geh weg. Okay, vorsichtig. Ja. Ich fahre nicht so gerne am Meer, Leute. Wenn ich hier einen Unfall baue, bin ich weg. Mehr oder weniger. So. Ah, was war das denn? Wieso bin ich denn plötzlich so nach links gedriftet? Das hätte mein Untergang sein können, Mensch. Was war denn das jetzt? Bulle, Bulle. Abgrund. Okay, aber ich lebe noch, ich lebe noch. Ist ja gut, ich bin da. Wow. Miau. Das macht aber Spaß. Entschuldigung, Bänke. Da setzt sich niemand mehr hin. War das gut? Das war schlecht, war das. Tut mir leid, Maury. Das war nicht mit Absicht. Ach, Mist. Ich hab's verkackt. Aber richtig. Halt die Klappe und lass es mich nochmal probieren. Können wir loslegen? Hoffentlich muss ich nicht erst nochmal hinfahren. Das wäre ja hundsgemein. Aber ich denke nicht, dass das so ist. Ja, sehr schön. Los geht's. Warum singe ich jetzt hier die Dixie-Hymne? Nichts wie weg hier. Ich werde schon zum Amerikaner, ich spiele zu viel GTA. Ah. Los, los. Los! Halt's Maul, ich bin da! Hab ich Halt's Maul gesagt und das öffentlich? Es tut mir ja so leid. Fahr! Ich will heute noch ankommen. Ah, der schon wieder. Verschwinde. Verzeihung. Ah! Konzentrier dich, Peter. Du hast es schon mal geschafft. Ich hab gesagt, du sollst dich konzentrieren. Schau mich an, wenn ich mit dir rede. Du konzentrierst dich jetzt, ist das klar? Nicht weggucken, sondern nicken, klar. Mann, ich hasse es, mit mir zu reden. Ich bin immer so abwesend. Ich bin verrückt. Miau. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh, oh. Nein, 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 nein. Ich krieg's nicht gebacken. Ist das krass. Ich werd von Mal zu Mal schlechter. Oh, das war schön. Das war schön. Hör auf, mit mir zu reden. Ich finde das gemein. Wisst ihr was, Leute? Ich glaube, ich brauche erstmal eine ganz kleine Pause, um hier wieder ein bisschen auf Kurs zu kommen.
wir machen das Ganze dann beim nächsten Mal fertig. Da kriegen wir das bestimmt auch gebacken. Ich freue mich auf jeden Fall schon drauf und hoffe, dass ich da dann auch überleben werde. Also, macht's gut, ich wünsche euch was.